Das ist die Komplettverpackung vom TS61. Packen wir jetzt einmal aus. Zuerst die Montageanleitung, dann den Türschließer, dann drunter liegt die Montageplatte, darüber Leitschiene, hier drin das Ladezubehör und zum Schluss der Hebelarm. Das ist unser vandalismussicheres U-Cover. Und die Besonderheit ist hier diese Öffnung. Wenn man hier mit dem Schraubenzieher reingeht, klickt das runter und man kann das Cover umlegen und nach der Montage genauso einfach wieder montieren. Das ist die Schließkrafteinstellung. Hier oben steht drauf, welche Schließkraft, wie viel Umdrehungen wir einstellen müssen. Bei EN4 in unserem Fall sind das 4 Umdrehungen. 1, 2, 3, 4. Das ist unser Türschließer und die Montageplatte. Die Montageplatte passt genau hier rein. Jetzt kommt der Part mit der Höhenverstellung. Das heißt, ich gehe dann hier nochmal rein in den, kann das lösen und kann jetzt die Gleitschiene hoch und runter schieben. Bis zu 3 mm in jede Richtung. Jetzt gucken wir uns die Funktion der Schließverzögerung an. Das ist dieses Ventil. Ohne Schließverzögerung funktioniert die Tür so, dass sie in einer gleichmäßigen Geschwindigkeit zugeht. Und wenn wir wollen, dass sie zum Anfang langsamer schließt, machen wir Schließverzögerung zu. Dann läuft die Tür in einem bestimmten Bereich relativ langsam zu. Jetzt gucken wir uns das Ventil Schließgeschwindigkeit an. Das ist dieses von 70 bis 0 Grad. Wenn ich schnell laufen lasse, dann geht es recht schnell zu. Und wenn ich die Schließgeschwindigkeit reduziere, dann geht sie deutlich langsamer zu. Jetzt gucken wir uns noch den Endschlag an. Das ist der Bereich auf den letzten 7 Grad. Wenn ich dort keinen Endschlag drin habe, geht die Tür bis zum Ende langsam zu. Wenn ich den Endschlag aktiviere, legt die Tür in Schluss. So, nun schauen wir uns das letzte Ventil an, die Öffnungsdämpfung. Die sorgt dafür, dass die Tür eben nicht wie hier aufgeschmissen werden kann. Wenn ein starker Windzug kommt, könnte die Tür ja komplett aufliegen.
Wenn ich aber die Öffnungsdämpfung aktiviere, das gleiche nochmal mache, weise ich die Tür auf, dann bleibt sie beim Öffnen schon gedämpft stehen. Beim TS62 fangen wir an mit der Schließverzögerung beim Einstellen. Wenn wir keine Schließverzögerung eingestellt haben, geht der Türschließer relativ schnell von 180 Grad bis 0 zu. Wenn wir die Schließverzögerung hochstellen, ja, hier passiert das, dass die Tür in dem Bereich abgebremst wird, langsamer zugeht bis 70 Grad und dann erst normal zugeht. Die Schließgeschwindigkeit ist dann der Bereich von 70 bis 0. Wir haben ja hier gesehen, dass die Tür relativ schnell zugeht. Wenn ich die Schließgeschwindigkeit minimiere, kann ich hier die Tür deutlich langsamer zugehen lassen. Dann stellen wir noch den Endschlag ein. Ohne eingestelltes Endschlag würde die Tür gleichmäßig langsam bis zum Ende zugehen. Und wenn ich dann bei Überdruck ein Problem kriege, dann würde ich dem Endschlag einfach ein bisschen mehr Power geben. Und dann wird die Tür am Ende zugehen. Als letztes Ventil stellen wir die Öffnungsdämpfung ein. Das ist dieses Ventil. Die verhindert, dass die Tür einfach aufgeschmissen werden kann. Wenn wir die Öffnungsdämpfung aktivieren, so nach Plus drehen, dann wird eine Dämpfung aktiviert. Und beim Ausschmeißen der Tür bleibt die Tür schon bei 90 Grad abgebremst. Jetzt machen wir die Gleitschäden noch schön. Jetzt kommen die beiden Endkappen noch raus. Dann kommt das aneurysmussichere U-Cover raus. Und ganz zum Schluss die Ritzelabdeckung von unten. Fertig.